die sind nicht auf Erden gesponnen. Deine Stirn ist mit einem Schleier geschmückt, den haben dir unsere Engel geweint. Denn du trägst Liebe um alle, die dir Gram sind. Du trägst große Liebe um die, welche dich hassen. Deine Ruhe ist immer auf Dornen, weil du ihrer Seelen gedenkst. Du hast 1000 Wunden, daraus strömt dein Erbarmen. Du segnest alle deine Feinde. Du segnest noch, die es nicht mehr wissen. Die Barmherzigkeit der Welt ist deine entlaufene Tochter und alles Recht der Menschen hat von dir empfangen. Alle Weisheit der Menschen hat von dir gelernt. Du bist die verborgene Schrift unter all ihren Zeichen. Du bist der verborgene Strom in der Tiefe ihrer Wasser. Du bist die heimliche Kraft ihres Dauerns. Die Irrenden gehen nicht unter, weil du noch den Weg weißt, und die Sünder werden verschont, weil du noch betest. Dein Gericht ist die letzte Gnade über den Verstockten. Wenn du einen Tag verstummtest, so würden sie auslöschen, und wenn du eine Nacht schliefest, so wären sie dahin. Denn um deinetwillen lassen die Himmel den Erdball nicht fallen. Alle, die dich lästern, leben nur von dir. Deine Diener tragen Gewänder, die nicht alt werden. Und deine Sprache ist wie das Erz deiner Glocken. Deine Gebete sind wie 1000-jährige Eichen. Und deine Psalmen haben den Atem der Meere. Deine Lehre ist wie eine Feste auf uneinnehmbaren Bergen. Wenn du Gelübde annimmst, so hallen sie bis ans Ende der Zeiten. Und wenn du segnest, baust du Häuser im Himmel. Deine Weihen sind wie große Zeichen von Feuer auf den Stirnen. Niemand kann sie auslöschen. Denn das Maß deiner Treue ist nicht Menschentreue und das Maß deiner Jahre fasst keinen Herbst. Du bist wie eine beständige Flamme über wirbelnder Asche. Du bist wie ein Turm inmitten reißender Wasser. Darum schweigst du so tief, wenn die Tage lärmen, denn am Abend fallen sie dennoch an dein Erbarmen. Du bist's, die über allen Grüften betet. Wo heute ein Garten blüht, da ist morgen eine Wildnis, und wo früh ein Volk wohnt, da haust bei Nacht das Verderben. Du bist das einzige Zeichen des Ewigen über dieser Erde. Alles, was du nicht verwandelst, überwandelt der Tod. Deine Heiligen sind wie Helden aus fremden Ländern, und ihre Gesichter sind wie eine unbekannte Schrift. Du sonderst sie aus den Gesetzen der Kreatur aus, als wolltest du sie verderben. Sie sind wie Wasser, die aufwärts fließen gegen die Berge. Sie sind wie Feuer, die ohne Herd stattbrennen. Sie sind wie ein Jauchzen an den Tod. Sie sind wie ein Leuchten unter dunkler Marter. Sie sind wie Gebete in der Nacht. Sie sind wie große Opfer in der Stille tiefer Wälder. Du gießt ihre Kraft aus wie ein Gefäß der Erquickung und gießt ihr Blut aus wie einen Becher voller Wein. Denn du gräbst jede Sonderheit auf wie Quellen und öffnest sie wie ein Glänzen im Gestein. Aus der Wüste führst du in die Liebe und aus dem Schweigen zu den Sprachlosen. Es sind keine Verlassenen in deinen Toren wie bei den Menschen. Deine Entsagenden verschwenden und deine Besitzlosen bringen fürstliche Gaben. Deine Gebundenen erlösen und deine Geopferten machen lebendig.
deine Einsamen sprechen von Einsamkeit los. Du bist der Sieg über die Gefangenschaft der Seelen.